tut mir leid, dass du eine Freundin verlierst. Aber ich habe ja immer noch dich. Erinnere mich daran, dass ich nie wieder ein Machtwort spreche. Ich kann dich immer noch hören, Higgs. Aber du hast recht. Hey, hey, hey! Astrid, du musst dich besser festhalten. Tut mir leid. Das muss dir nicht leid tun. Und ehrlich gesagt, bin ich ja froh, dass du hier bist. Astrid! Ist alles in Ordnung? Mir geht's gut. Wir sollten vielleicht besser weitersuchen. Ja, das sollten wir. Genau das wollte ich auch weitersuchen. Warte. Offenbar kann ich mir das überhaupt nicht vorstellen, wie das für dich sein muss. Du bist, naja, du bist Astrid. Du bist stark und unschlagbar. Jetzt nicht mehr. Was, wenn das jetzt für immer so ist? Wenn ich für den Rest meines Lebens so leben muss? Was dann? Dann kommen wir damit zurecht. Bloß weil du nicht sehen kannst, bist du nicht hilflos. Aber genau so fühle ich mich. Astrid, wir zwei haben so vieles miteinander durchgestanden. Glaubst du nicht, dass wir auch damit klarkommen? Astrid, du hast mich, egal was geschieht. Ja, was auch immer das heißt, was du darunter verstehen willst. Ich bin bei dir. Uns beide bringt bestimmt niemals etwas auseinander. Niemals. Hast du das gehört? Und du bist sicher, dass es dir wieder gut geht? Aber ja, Higgs, du kannst wirklich damit aufhören, dir um mich Sorgen zu machen. Ich höre nie auf, mir Sorgen um dich zu machen. So ist es einfach. Ja, ja. Wahrscheinlich trifft das auch auf mich zu. Hey. Darf ich dich mal was fragen? Na klar. Neulich im Wald, als wir... Naja, du weißt schon. Ja? Wolltest du mich da... Du hast es also gespürt, hä? Ich dachte, vielleicht hast du es vergessen. Naja, und warum hast du nicht? Oh. Naja, es war noch nicht perfekt. Und ich habe immer gedacht, wenn es mal passieren sollte... Und ja, ich habe oft daran gedacht, dann sollte es perfekt sein. Naja, dieser Augenblick wäre doch ziemlich perfekt, hä? Ja, du hast recht. Du hast es geschafft! Ich bin wahnsinnig stolz auf dich. Aber die meisten Ideen stammten von dir. Ohne dich hätte ich das nicht geschafft. Wir sind ein tolles Team, hä? Ja, das steht felsenfest. Diesen Blick kenne ich doch. Was ist los? Nichts ist los. Es ist nur so, dass... Ja, Taff hat recht, das ist ein Riesending. Vigo, Berg, die Drachenklippe und mein Vater, dem mir das Kommando überlässt. Wenn der Einsatz schief geht, verlieren wir das Drachenauge endgültig und das könnte das Ende der Drachen bedeuten. Sie könnten gejagt werden, bis sie aussterben und... Aber das wird nicht passieren, weil dein genialer Plan nicht schief geht. Und dann gibt's immer noch das Projekt Granatenfeuer. Ich meine, was... Higgs, hör auf damit. Du hast den Plan monatelang ausgetüftelt. Alles wird gut. Oh, bei Tor! Was macht ihr beide da? Moment, ich weiß es. Es ist so offensichtlich. Ist es das? Aber natürlich... Das war knapp. Ja, warte. Wieso sollen die anderen denn das von uns nicht wissen? Ich finde es nicht klug. Na, weißt du, das Ganze ist noch so neu. Ich möchte das im Moment nur mit dir teilen. Verstehst du? Wir werden es schon noch allen erzählen, aber ich finde, der Zeitpunkt muss stimmen. Ja, da hast du recht. Jetzt ist es nicht optimal. Keiner von uns allen darf sich auf was anderes konzentrieren. Das gilt auch für uns. Hast du ernsthaft gedacht, ich fliege nur mit einem Händedruck los? Ja, ich weiß. Sie ist schon was Besonderes, Herr Kumpel? Dieser Albtraum scheint fast vorüber zu sein. Bist du dir da so sicher, Higgs? Vigo, lass mich raten. Du willst das Drachenauge im Austausch für Astrid. Oh, das klingt so viel härter, wenn du es so ausdrückst. Aber ja. Während ich durchaus deine Hilfe zu schätzen weiß, dass mein Bruder jetzt an seinem rechtmäßigen Platz ist, so muss ich doch klarstellen, dass du es dem gibst, dem es gehört. Und zwar mir.
Max, bitte! Denk nicht mal daran! Komm schon. Willst du tatsächlich deine Zukunft dafür opfern? All die wundervollen Jahre, die noch vor dir liegen. Wow, Vigo. Wenn du es auf diese Weise ausdrückst. Nein, will ich nicht! Nein! Ich hilf mir! Vigo, so hätte es nicht enden müssen. Alles in Ordnung? Ja, mir geht's gut. Endlich ist es vorüber. Es ist vorbei, habe ich recht? Ja, natürlich. Ganz bestimmt sogar. Ich hätte auf dich hören sollen. Du bist unser Anführer. Unsere Beziehung sollte nie zum Hindernis werden. Es passiert nicht wieder. Versprich mir einfach, dass du mir immer sagst, was du denkst. Astrid, ich vertraue dir. Das ist das, was uns... Ja, was wir sind. Okay? Okay. Das Verändert alles. wartet. Heißt das, du wirst nicht sterben?